Herzlich willkommen. Mein Name ist Luca Giraud, ich bin Standortleiter hier in Silbern und ich freue mich enorm, dass du heute dabei bist. Hey, es ist der Wunsch von uns als ganzer Kirche, dass du durch diese Message heute ermutigt wirst und Gott besser kennenlernen kannst. Estou grato a Deus pelo privilégio que Ele me concede estar hoje, nesta manhã, com vocês. Ich bin Gott wirklich dankbar für dieses Vorrecht, dass ich heute Morgen hier sein kann. Também com aqueles que estão conectados conosco agora pela internet. Und auch mit euch, die ihr verbunden seid via Internet. Quando eu fui convidado para pregar nesse dia, Und als ich eingeladen wurde, heute Morgen zu predigen, sendo hoje o último dia do ano, o último culto do ano, es ist heute ja der letzte Gottesdienst des Jahres, pedi uma palavra a Deus para o nosso próximo ano, o ano 2021. da bat ich Gott um ein Wort für dieses nächste Jahr, auch 2021. Deus colocou algo no meu coração, Und da hat Gott etwas in mein Herz que eu gelegt. creio que será de grande bênção para cada um de nós, Und ich glaube, das wird ein Segen sein für jeden von uns. mas também como igreja nesse tempo. Aber auch für uns als Gemeinde in dieser jetzigen Zeit. E o tema significa a igreja que vence. Und es geht heute um die Gemeinde, die überwindet. Estamos quase no final desse ano 2020. Wir sind fast am Ende dieses Jahres 2020. Foi um extraordinário ano e muito desafiante. Dieses Jahr, das war sehr außergewöhnlich und auch sehr herausfordernd. A nossa fé foi testada repetidas vezes. Und unser Glaube wurde immer wieder auch geprüft. Muitos pensam, que ano difícil, esperamos que o próximo ano será melhor. Und viele denken jetzt vielleicht, oh, war das ein schwieriges Jahr? Hoffentlich wird das nächste besser É werden. compreensível pensar assim, Und das ist verständlich, dass man so denkt. porque muitos passaram mesmo por dificuldades tremendas neste ano. Denn viele sind gerade in diesem Jahr durch ganz schwierige Umstände gegangen. Também nós como igreja não foi fácil não perder a proximidade com nossos irmãos. Und auch für uns als ganze Gemeinde war das auch nicht so einfach. Zum Beispiel, dass wir die Nähe zu unseren Geschwistern nicht Não verlieren. foi fácil cumprir o nosso chamado aqui. Es war auch nicht einfach, unseren Auftrag als Gemeinde zu erfüllen. Mas quando eu leio o Novo Testamento, Aber wenn ich dann in der Bibel das Neue eu Testament vejo que também há lese, 2000 anos atrás, dann sehe ich, auch vor 2000 Jahren, a igreja não passou por momentos tranquilos da ging die Gemeinde nicht einfach nur durch ruhige Zeiten e muito fácil. und einfach so einfache Zeiten. Desde o início, a primeira igreja teve que enfrentar muitos obstáculos. Von Anfang an musste die erste Gemeinde vielen Hindernissen entgegentreten. Muitas dificuldades, muitas ameaças, muita perseguição. Sie hatten viele Schwierigkeiten. Es wurde ihnen immer wieder gedroht. Sie standen in Verfolgung, unter Verfolgung. Mas mesmo assim, essa igreja venceu. Und trotzdem, diese Gemeinde, sie hat überwunden. Foi uma igreja forte. Das war eine starke Gemeinde. Nada e ninguém podia parar. Nichts und niemand konnte sie aufhalten. Uma igreja corajosa que crescia dia após dia. Das war eine starke Gemeinde, die Tag für Tag gewachsen ist. Como foi possível isso? Und wie war denn das möglich? E o que podemos aprender desta igreja? Und was können wir von dieser Gemeinde lernen? Queridos, eu penso que não é por acaso que estamos a viver esse tempo tão especial. Und ich glaube, es ist kein Zufall, dass wir in dieser so speziellen Zeit Eu estou leben. convencido que Deus tem um propósito grande com a nossa igreja. Und ich bin überzeugt, Gott hat eine große Absicht mit unserer Gemeinde. Deus deseja também que nós podemos ser uma igreja que vence. Denn Gott wünscht sich, dass auch wir so eine Gemeinde sind, die überwindet. Não importa a circunstância que estamos a viver. Egal in welchen Umständen wir gerade Por isso leben. queremos olhar algumas características de uma igreja que vence. Und darum wollen wir einige Merkmale anschauen von so einer Gemeinde, die überwindet. Queria ler com vocês em Atos capítulo 4, versículo 31. Und darum möchte ich mit euch in der Apostelgeschichte einen Vers lesen, Kapitel 4, Vers 31. Als sie gebetet hatten, bebte der Ort, an dem sie versammelt waren, und alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt und sie verkündeten freimütig das Wort Gottes. Tremenda passagem, tremendo Was versículo. für ein gewaltiger Vers. Primeira característica de uma igreja que vence é Und das erste Merkmal von einer Gemeinde, die überwindet, ist uma igreja que vive
no poder do Espírito Santo. Das ist eine Gemeinde, die in der Kraft des Heiligen Geistes lebt. Temos lido que a igreja estava orando. Wir haben da gelesen, die Gemeinde, sie war am Beten. Eles oraram depois que Pedro e João tinham voltado da prisão. Und sie beteten da gerade, nachdem Petrus und Johannes aus dem Gefängnis Os zurückgekehrt dois foram waren. presos por ter curado paralítico em nome de Jesus. Sie waren gefangen genommen worden, weil sie einen Gelähmten im Namen Jesus geheilt E hatten. no outro dia eles foram ameaçados pelo Sinédrio de não falar mais nesse nome, Jesus. Und am nächsten Tag im Gefängnis wurden sie vor den Hohen Rat gestellt und bedroht, nie mehr über Jesus zu sprechen. Mas em todas essas intimidações, Aber mit all diesen não Einschüchterungen conseguiram diminuir a ousadia de Pedro e João. konnten sie es nicht schaffen, diese Freimütigkeit von Petrus und Johannes zu verringern. Porque eles responderam: Denn sie haben geantwortet, porque não podemos deixar de falar do que temos visto e do que temos ouvido. wir können unmöglich schweigen über das, was wir gesehen und gehört haben. De onde veio essa ousadia? Woher kam denn diese Qual Freimütigkeit? foi a chave para não se deixar intimidar? Was war der Schlüssel, dass sie sich nicht einschüchtern ließen? A chave encontramos quando observamos como esta igreja orou. Und den Schlüssel finden wir, wenn wir schauen, wie diese Gemeinde gebetet hat. Eles não oraram para que Deus lhes desse uma vida mais tranquila, mais segura. Sie hatten nicht gebetet, dass Gott ihnen ein ruhigeres, ein sichereres Leben geben sollte. Eles não se preocuparam pelas condições que estavam vivendo, passando as circunstâncias difíceis naquele momento. Sie kümmerten sich nicht um diese schwierigen Umstände, in denen sie gerade lebten. Queridos, o foco deles era totalmente diferente. Ihr Fokus war ganz ein anderer. Eles pediram a Deus para que lhe concedesse que eles pudessem anunciar a palavra de Deus livre. Sie beteten dafür, dass Gott ihnen die Möglichkeit gebe, das Wort Gottes frei zu O verkünden. desejo deles, a meta principal, o foco deles era anunciar com ousadia a palavra de Deus. Ihr Fokus, das war, das Wort Gottes wirklich mit Freimut zu verkünden. No versículo 31 que lemos, como Deus respondeu a essa oração. Und wir haben es gelesen im Vers 31, wie dann Gott auf dieses Gebet geantwortet hat. E todos foram cheios do Espírito Santo. Und wir haben gelesen, und alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt. Queridos, aqui temos que observar algo. Und wisst ihr, da müssten wir jetzt etwas beachten. Pentecostes já tinha passado. Pfingsten war doch schon vorbei. Provavelmente a maioria deles já foram batizados, tinham sido batizados no Espírito Santo. Wahrscheinlich war die Mehrheit von ihnen schon getauft worden im Heiligen Geist. Mesmo assim, lemos que todos foram cheios do Espírito Santo. Und trotzdem lesen wir da, alle wurden erfüllt mit dem Heiligen Geist. Percebem algo aqui? Habt ihr etwas gemerkt? Como crentes precisamos sempre e sempre ser preenchidos com o Espírito Santo. Als Gläubige brauchen wir das immer wieder, erfüllt zu werden mit dem Heiligen Geist. Porque só assim, naquele tempo, eles iam enfrentar toda a oposição contínua da liderança judaica. Denn nur so konnten auch diese Gemeinde, diesem Widerstand der jüdischen Leiterschaft, konnten sie dem widerstehen. Só assim eles podiam cumprir o chamado deles aqui na terra. Nur so konnte die erste Gemeinde ihren Auftrag hier auf der Erde erfüllen. Queridos irmãos, isso não mudou. Und wisst ihr, das hat sich bis heute nicht geändert. Também hoje nós, mais que nunca, necessitamos ser preenchidos com o Espírito Santo. Und auch wir heute, wir brauchen es mehr als je zuvor, dieses Erfülltwerden mit dem Precisamos Heiligen isso Geist. como igreja completa. Wir brauchen das als ganze Gemeinde auch. Toda a igreja cheia do poder do Espírito Santo. Die ganze Gemeinde voll der Kraft des Heiligen Geistes. Amém. Amen. Deus me fala, quando eu falo essas palavras, para mim, Deus está falando para mim. Und wenn ich das selber ausspreche, dann sehe ich, wie Gott das wirklich zu mir sagt. Eu necessito repetidamente ser cheio todos os dias do Espírito Santo. Ich brauche das immer wieder, jeden Tag, dieses Erfülltwerden mit dem Heiligen Queridos, Geist. especialmente nesse tempo que estamos a viver, esse tempo desafiante. Gerade auch in dieser Zeit, in der wir leben, mit all diesen Herausforderungen. Quero falar algo muito importante agora. Und ich möchte etwas ganz Wichtiges sagen. Presta também atenção naquilo que eu vou dizer. Hör gut zu. É importante que não olhemos as dificuldades momentâneas, os obstáculos que estão no momento.
Es ist wichtig, dass wir die momentanen Schwierigkeiten, dass wir die nicht als Hindernisse sehen. Que não olhamos isso só como obstáculos, Es soll nicht einfach nur Hindernisse sein in unseren Augen, mas como oportunidades que Deus está nos dando sondern als Gelegenheiten, die Gott uns da gibt. para viver mais e mais dependentes de Deus Nämlich, dass wir immer abhängiger von Gott leben e experimentar o poder sobrenatural de Deus. und dass wir wirklich diese übernatürliche Kraft Gottes erleben. Mesmo como igreja pentecostal, Auch als Pfingstgemeinde estamos no perigo de fazer muitas coisas boas, stehen wir in der Gefahr, viele gute Dinge zu tun, mas sempre limitados pelos nossos medos. aber immer begrenzt durch unsere Ängste. O que as pessoas vão pensar ou vão dizer de nós? Was werden denn die Leute von uns denken oder über uns sagen? Medo de ser criticado, ser ridicularizado. Angst, kritisiert, lächerlich gemacht zu werden. Medo de consequências negativas. Angst vor negativen Konsequenzen. Irmãos, hoje mais que nunca, Und heute mehr als je zuvor precisamos viver no poder do Espírito Santo. brauchen wir es, dass wir wirklich in dieser Kraft Gottes leben. E é necessário que o desejamos de todo o coração. Es ist wichtig, dass wir das von ganzem Herzen wünschen, Que o buscamos com todo o nosso ser. dass wir uns danach ausstrecken mit unserem ganzen Sein. E isso necessita tempo na presença de Deus. Und das braucht Zeit in der Gegenwart Gottes. Esse tempo você só vai ter quando tu anelas se ser preenchido pelo Espírito Santo. Und diese Zeit, die wirst du nur finden, wenn du dich wirklich danach sehnst, mit dem Heiligen Geist erfüllt zu werden. Porque senão terás centenas de desculpas por não ter tempo. Sonst wirst du hunderte von Entschuldigungen finden, weshalb du keine Zeit dazu hast. Essa é uma característica de uma igreja que vence. Und das ist das eine Merkmal von einer Gemeinde, die überwindet. Uma igreja que vive no poder do Espírito Santo. Das ist eine Gemeinde, die wirklich in der Kraft Gottes lebt. Qual a segunda característica de uma igreja que vence? Was ist denn das zweite Merkmal einer Gemeinde, die überwindet? É uma igreja que anuncia a palavra de Deus. Das ist eine Gemeinde, die das Wort Gottes verkündet. Quero outra vez ler o versículo 31. Und ich will da nochmals den Vers 31 lesen. Als sie gebetet hatten, bebte der Ort, an dem sie versammelt waren, und alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt, und sie verkündeten freimütig das Wort Gottes. Na Bíblia vemos In der Bibel sehen que wir, quando a igreja se reunia e era preenchida pelo Espírito Santo, dass wenn die Gemeinde sich versammelte und wenn sie erfüllt wurde mit dem Heiligen Geist, isso sempre tinha consequência para fora. dann hatte das immer Folgen nach außen. Os crentes saíram e anunciaram o Evangelho. Die Gläubigen, die gingen hinaus und sie verkündeten das Evangelium. E anunciaram com ousadia, com liberdade. Und sie verkündeten das mit Freimütigkeit, in aller E Freiheit. muitas pessoas foram tocadas, foram salvas, foram libertas, Und foram curadas. viele Menschen wurden berührt, wurden gerettet, befreit, geheilt. Isso é um padrão que a Bíblia mostra aqui. Und das ist so ein Muster, das uns die Bibel da gibt. Primeiro, a igreja sendo preenchida pelo Espírito Santo. Zuerst wurde die Gemeinde erfüllt durch die Kraft des E Heiligen depois Geistes anunciando a palavra com ousadia. und nachher verkündeten sie das Wort mit Freimut. Esse mesmo padrão vemos em Pentecostes. Wir sehen dieses gleiche Muster auch an Pfingsten. Primeiro eles foram cheios do Espírito Santo. Zuerst wurden sie auch da erfüllt mit dem Heiligen Geist. Depois Pedro se levantou com autoridade e pregou a palavra de Deus. Und dann stand Petrus in allem Freimut auf und er verkündete das Wort Gottes. Diz que naquele dia mais de 3.000 homens se converteram a Jesus, se arrependeram, se deixaram batizar. Und wir lesen dann in der Bibel, dass 3000 Männer Buße taten und sich taufen ließen an diesem Tag. Foi o mesmo padrão. Auch da haben wir dieses gleiche Muster. Querido, mas isso não nos pode impressionar. Aber das kann uns ja gar nicht überraschen. Sabe por quê? Wisst ihr warum? Porque Jesus mesmo lançou esse padrão em Atos 1:8. Denn Jesus selber hat dieses Muster eingeführt in der Apostelgeschichte 1,8. Und da sprach Jesus, aber ihr werdet Kraft empfangen, wenn der Heilige Geist auf euch herabkommen wird. Und ihr werdet meine Zeugen sein in Jerusalem und in ganz Judäa und Samarien und bis an die Grenzen der Erde. Aqui vemos que essas duas partes sempre vão juntas. Und hier sehen wir auch wieder, diese zwei Teile, die gehören immer Elas estão zusammen. sempre conectadas uma com a outra. Die sind immer miteinander verbunden. Ser preenchidos do Espírito Santo Das erfüllt werden mit dem Heiligen Geist e anunciar o Evangelho. und das Evangelium verkündet.
O ser preenchido com o Espírito Santo não é simplesmente algo espetacular. Das Erfülltwerden mit dem Heiligen Geist, das ist nämlich nicht einfach nur etwas Uau, que Spektakuläres. sensação tremenda. Wow, das war so ein Gefühl. Todo meu corpo tremeu. Mein ganzer Körper hat Que gezittert. presença de Deus. Was für eine Gegenwart Gottes. Oh, essa noite de oração foi tão forte. Oh, dieser Gebetsabend, er war so stark. Queridos, se a primeira igreja podia ter parado nessa experiência. Wisst ihr, auch die erste Gemeinde hätte bei dieser Erfahrung stehen bleiben Uau, können. terminamos de orar. Oh, dann waren wir fertig Foi uma mit presença Beten. tão forte de Deus. Und da war die Gegenwart Gottes so stark. Até o chão tremeu. Sogar der Boden, er hat gebebt. Foi sobrenatural, foi tremendo. Das war übernatürlich, das war gewaltig. Queridos, mas sabem algo? Aber wisst ihr was? Não se trata de experimentar momento tão maravilhoso. Es geht nicht darum, einfach so einen wunderbaren Moment zu erleben. Se trata que Deus nos enche com propósito. Es geht darum, dass Gott uns erfüllt mit einer Ele Absicht. quer que nessa virtude, nesse poder, saímos para fora Er möchte, dass wir jetzt mit dieser Kraft hinausgehen e anunciamos a palavra de Deus. und dass wir da das Wort Gottes verkünden. A primeira igreja entendeu isso, viveu segundo esse padrão. Und die erste Gemeinde, die hat das verstanden, die hat danach gelebt, nach diesem Muster. Imagina carro com todas as novas tecnologias, Stell dir vor, ein neues, tolles Auto com bom, grande, forte motor. mit einem starken Motor. Aí você enche o carro de gasolina Und nun füllst du dieses Auto mit Benzin ou de diesel oder Diesel. e enche esse carro e depois coloca no seu estacionamento. Und dann parkierst du dieses Auto in deine Garage. E aí fica aí dias, Und da bleibt semanas, es jetzt. meses, anos. Tage, Wochen, Monate, Jahre bleibt es da stehen. Queridos, isso não tem sentido. Das macht ja gar keinen Sinn. Carro cheio de poder, mas fica parado. Ein Auto voller Kraft, aber es bleibt einfach stehen. Queridos, se nós como igreja não cumprirmos a nossa parte, Und wisst ihr, wenn wir als Gemeinde unseren Teil nicht erfüllen, de sair para fora no poder do Espírito Santo, dass wir wirklich hinausgehen in diese Kraft des Heiligen então nos Geistes, falta a parte principal, essencial do nosso chamado como igreja. dann fehlt uns einfach ein wesentlicher Teil unseres Auftrages Se als lembra do nosso Gemeinde. versículo? Erinnert ihr euch an unseren Vers? Todos foram cheios e todos anunciavam com ousadia a palavra de Deus. Alle wurden erfüllt und alle verkündeten das Wort Gottes. Não só Pedro e João, Das war nicht einfach nur Petrus não und só os Johannes. pastores e líderes, Das soll nicht einfach nur Pastoren oder Leiter sein, die das tun. todos, Es waren alle. todos. Alle. Se queremos ser uma igreja que vence, Wenn wir eine Gemeinde sein wollen, die überwindet, necessitamos constantemente esse preenchimento do Espírito Santo. so brauchen wir es immer wieder, dieses Erfülltwerden mit dem Heiligen Necessitamos sair Geist. para fora e anunciar as boas novas de Jesus. Dann müssen wir hinausgehen und das Wort Gottes O verkünden. mundo necessita escutar isso mais que nunca. Die Welt muss das nämlich hören, mehr als je As zuvor. pessoas ao nosso lado necessitam escutar isso mais que nunca. Die Menschen an unserer Seite, sie müssen es hören, mehr als je zuvor. E Deus quer usar você, quer usar você, quer usar você nesse tempo que estamos a viver. Und Gott möchte gerade dich, wo du jetzt auch bist, er möchte dich gebrauchen in dieser Kraft. Anunciar a palavra de Deus com ousadia. Wir sollen das Wort verkünden, wirklich in aller Freiheit. Isso é privilégio. Und das ist ein Vorrecht. Glória ao nome do Senhor. Alle Ehre sei unserem Herrn. Quero terminar com a terceira característica. Und da möchte ich noch enden mit einem dritten Merkmal. E eu creio, eu sinto que especialmente para o nosso tempo atual. Und das empfinde ich gerade für die jetzige Zeit. Uma igreja que persevera até o fim. Und das Merkmal ist eine Gemeinde, die festhält bis zum Schluss. Em Apocalipse encontramos 7 cartas de Jesus a 7 igrejas. In der Offenbarung finden wir 7 Briefe von Jesus an 7 verschiedene Gemeinden. Em todas essas cartas, Jesus, no final, diz algo tão importante. Und in all diesen Briefen sagt Jesus, gegen Schluss schreibt er da etwas ganz Spezielles. Quem vencer? Wer überwindet? Quem vencer? Wer überwindet? E aí segue promessas tremendas. Und dann folgen gewaltige Verheißungen. Vemos que se trata sempre de quem vencer até o fim. Und wir sehen dann, es geht da immer, wer überwindet bis zum Schluss. Lemos, por exemplo, em Apocalipse 2:10. Wir lesen zum Beispiel in Offenbarung 2,10, sei treu bis in den Tod, dann werde ich dir den Kranz des Lebens geben. Em Apocalipse 2:25. Offenbarung 2,25 steht, aber was ihr habt, das haltet fest, bis ich komme.
Apocalipse 3:11. Oder in Offenbarung 3,11 steht, ich komme bald, halte fest, was du hast, damit kein anderer deinen Kranz bekommt. Se trata de vencer até a volta de Jesus. Es geht da um ein Überwinden, bis Jesus wiederkommt. Parece que algumas igrejas estavam no perigo de perder o que eles receberam no início. Es scheint, dass einige Gemeinden in der Gefahr standen, das zu verlieren, was sie am Anfang hatten. Lemos de uma igreja que deixou seu primeiro amor. Wir lesen von einer Gemeinde, die die erste Liebe verlassen Deixou as hat. primeiras obras. Sie hat die erste Werke verlassen. Lemos de outra igreja que começou a tolerar falsas doutrinas. Wir lesen von einer Gemeinde, die falsche Lehren geduldet hat. Lemos de outra igreja que tinha uma boa reputação com obras. Und wir lesen von einer Gemeinde, die hatte einen guten Ruf wegen ihrer Werke. Mas Jesus declara que essas obras eram como obras mortas. Aber Jesus erklärt dann, diese Werke waren tote Werke. Lemos de uma igreja que nem era fria nem quente. Und wir lesen von einer Gemeinde, die war weder kalt noch warm, Mas a igreja era morna. sondern diese Gemeinde war lau geworden. Jesus exorta todas essas igrejas a vencer até o fim. Und so ermahnt Jesus all diese Gemeinde zu überwinden bis zum Schluss. A perseverar até que ele volte. Auszuharren, bis wiederkommt. Se arrepender e voltar ao primeiro amor. Buße zu tun, zurückzukehren zur Esse ersten fogo que se Liebe. queimava no início, Und zu diesem Feuer, das am Anfang gebrannt que agora hat, ficou morno. aber das jetzt lau geworden ist. Jesus exorta a voltar às primeiras obras, Jesus ermahnt zu den ersten Werken que foram frutos do primeiro zurückzukehren. amor. Die waren Frucht der ersten Liebe. Permanecer firmes na palavra de Deus. Ermahnt, fest zu bleiben im Wort Gottes. Recorda quando você começou? Recorda quando você começou nos primeiros caminhos com Jesus? Erinnerst du dich daran, wie du die ersten Schritte mit Que te Jesus getan queimava por hast? dentro. Wie du so gebrannt hast in deinem Você Inneren. queria abraçar todo mundo, você queria falar a todo mundo a palavra de Deus. Du wolltest jeden umarmen, du wolltest jedem über das Wort Gottes erzählen. Talvez esse tempo agora mudou as coisas. Und es kann sein, dass das sich geändert hat mit der Zeit. E Deus quer renovar em você, renovar na igreja, essa virtude, esse poder em nós. Und Gott möchte in uns, in unserer Gemeinde auch das wieder ganz neu machen. Esse desejo de sair, anunciar as boas novas. Auch dieser Wunsch hinauszugehen und das Wort zu verkünden. Permanecer, não importa as condições. Festzuhalten, egal wie die Umstände um uns herum sind. Tudo que acontece, nada e nada pode parar a igreja de Jesus. Was immer auch geschieht, nichts kann die Gemeinde von Jesus aufhalten. Estamos só com 50 pessoas. Auch hier sind wir nur 50 Estamos Personen. vestindo máscara e usando tantas e fazendo tantas coisas. Wir haben unseren Mundschutz an, wir halten die Abstandsregeln ein und so weiter. Mas glória a Deus, nada nos pode impedir de ser testemunhas de Cristo. Aber Gott sei die Ehre, all das kann uns nicht daran hindern, dass wir Zeugen sind für Jesus. Deixe Deus te usar. Lass es zu, dass Gott dich gebraucht. Deus quer te usar. Und Gott möchte dich E Deus quer gebrauchen. usar a igreja. Und Gott möchte seine ganze Gemeinde Deus nos exorta a gebrauchen. permanecer firmes na palavra de Und Deus. so ermahnt auch Gott auch uns, dass wir festhalten am Wort Gottes. A não se influenciar do que anuncia, do que o mundo está anunciando. Dass wir uns nicht beeinflussen lassen von dem, was die Welt sagt. Se queremos ser uma igreja que vence, devemos vigiar e perseverar em todas essas áreas. Denn wenn wir eine Gemeinde sein wollen, die überwindet, dann müssen wir wirklich wachsam sein in all diesen Bereichen. Queridos, eu creio que nesse tempo atual que estamos a viver, Und ich glaube, in dieser jetzigen Zeit mais que nunca será desafio. wird das auch immer mehr eine Será Herausforderung sempre sein. mais andar contra a correnteza. Es wird immer mehr ein Leben gegen den Strom sein. Porque vivemos numa sociedade que está cada vez mais se afastando daquilo que Deus diz na sua palavra. Denn wir leben in einer Gemeinschaft, die sich immer mehr von dem entfernt, was Gott in seinem Wort Por isso sagt. necessitamos mais que nunca ser de novos, imãs sempre nós preenchidos com o Espírito Santo. Und darum noch einmal brauchen wir es immer wieder, erfüllt zu werden mit dem Heiligen Geist. Espírito Santo, eu necessito. Dass wir sagen, Heiliger Geist, ich brauche dich. Ich brauche dir. Eu te necessito. Tem uma música tão linda que diz: Ich brauche dir, Herr. Es hat so ein Lied, wo wir das singen. Mehr als nisso fora, ich brauche dich, Herr. Amen. Amém? Ja, Ich brauche dir, ich brauche dir, ich brauche dir. Ich möchte mehr von dir, Herr. Amen. Só para sair, para poder sair para fora.
damit auch wir so hinausgehen in diese Necessitamos Kraft. permanecer firmes, Und darum, dass wir festhalten können, ter coragem de sair para fora dass wir diesen Mut haben, auch e hinauszugehen, anunciar a palavra de Deus. dass wir das Wort Gottes verkünden. O mundo necessita escutar. Die Welt muss das hören. O mundo necessita escutar Die Welt muss das que hören, Jesus é o único caminho para Deus. dass Jesus der einzige Weg zu Gott ist. Lemos em 1 Timóteo, no capítulo 2, versículos 5 e 6. Wir lesen in 1. Timotheus 2, Verse 5 und 6. Porque há só Deus e só mediador entre Deus e os homens. Denn einer ist Gott, einer auch Mittler zwischen Gott und Menschen. Jesus Cristo, homem, Der Mensch Christus Jesus, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos. der sich als Lösegeld hingegeben hat für alle. Queridos, o homem é perdido no seu pecado. Wisst ihr, der Mensch ist verloren in seiner O homem com suas Sünde. próprias forças não pode apagar o seu pecado. Und der Mensch in seiner eigenen Kraft, der kann seine Sünde nicht Mas foi para auslöschen. isso que Jesus veio, Aber genau dazu ist Jesus para gekommen, tomar sobre si todo o nosso pecado auf sich alle unsere Sünde zu nehmen e pagar o preço pela nossa vida. und den Preis für unser Leben zu Só através de bezahlen. Jesus somos livres de todo pecado, toda culpa. Nur durch Jesus sind wir frei von jeder Schuld, von jeder Strafe. Não existe outro caminho para chegar a Deus. Und so gibt es keinen anderen Weg zu Gott. E nós, como igreja, temos o privilégio de anunciar as boas novas. Und wir als Gemeinde, wir haben dieses Vorrecht, die gute Nachricht Queridos, também weiterzutragen. hoje, também agora, nesse ano que vamos entrar, 2021, Und auch in diesem nächsten Jahr, 2021, é esse o nosso chamado. das ist unser Auftrag. A primeira igreja não se preocupou das condições que estavam a viver. Die erste Gemeinde, die hat sich nicht um die Umstände gekümmert, in Eles denen não sie ficaram lebten. falando, Senhor, ajuda-nos, que fica tudo bem, que as coisas ficam boas, tudo fácil para nós. Sie haben nicht gebetet, oh Herr, hilf uns, dass die Dinge jetzt wieder gut werden, dass es einfacher wird für uns. Não, eles clamaram, Senhor, Nein, sie haben gerufen, Herr, ajuda-nos, Senhor, para que nós podemos anunciar a Tua palavra com ousadia, Senhor. gib uns die Möglichkeit, dass wir das Wort Gottes mit Freimut verkünden. Esse é o clamor que deve estar no coração da igreja. Und das soll auch das Rufen der Gemeinde heute sein. Eu creio que Deus está falando a cada de nós. Und da glaube ich, spricht Gott zu jedem Einzelnen von uns. Só através de Jesus somos livres. Denn nur durch Jesus werden wir frei dazu. Mas algo sabemos, Deus quer usar também a nossa igreja. Und so will Gott, und das glaube ich, auch unsere Gemeinde gebrauchen. Vou repetir outra vez, Deus quer usar também a nossa igreja. Gott möchte unsere Gemeinde auch dazu Para que gebrauchen. toda a cidade, toda a região, todo o nosso país seja cheio da palavra de Deus. Damit unsere ganze Stadt, unsere Region, unser ganzes Land erfüllt wird mit dem Wort Gottes. Amém? Amen. Deus quer usar a nossa igreja. Gott möchte unsere Gemeinde gebrauchen. Amen. Hey, danke, dass du heute dabei gewesen bist. Wir hoffen, dass du durch die Message Gott hast näher kommen. Falls du Fragen oder Anmerkungen hast, würden wir uns mega freuen, wenn du via unsere Homepage mit uns Kontakt aufnimmst. Falls die Messages für dich ein Segen sind, würden wir uns über deine Unterstützung freuen. Auch mit deiner Spende kannst du es möglich machen, dass wir das tun, was wir tun. Und mit dem könnt Gottes Liebe und Gottes Hoffnung in unsere Gesellschaft heraustragen. Du kannst das ganz einfach machen mit einem SMS an die Nummer 488 mit dem Keyword Silbern und einem Betrag. Natürlich gibt es auch noch andere Möglichkeiten, die findest du bei uns auf der Homepage unter www.silbern.church/spenden. Hey, wir wünschen dir Gottes Power und Segen.